Liebe Mami, herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Schade, dass ich nicht bei dir sein kann. Am Papis Geburtstag war ich da und ich dachte, jetzt schicke ich einfach ein kleines Video. Lass es dir gut gehen. Ich denke an dich. Ich danke Gott, dass ich deine Tochter sein darf und dass du im letzten Jahr meine allerbeste Freundin geworden bist. Herzlichen Glückwunsch, dass Gott dich segnet in diesem neuen Jahr und dir Erholung schenkt und Gesundheit. Ich hab dich ganz so lieb. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, Mami.